Was geht Leute, mein Name ist Lotte, Danny, B-B-B-Burnich Willkommen back zu einem neuen Video, heute etwas ruhiger, weil es ist gerade 2.18 Uhr und um diese Uhrzeit darf ich definitiv nicht mehr so laut sein Aber diese Lautstärke geht auf jeden Fall klar, deswegen, ja, ich hab gerade das Video, Video fertig gemacht Das letzte Game gegen Team Red und es war das Spannendste Die anderen will ich nicht hochladen, weil sie wirklich schlecht waren Will auch keiner sehen, vertraut mir einfach, es war, es war nicht gut, auch nicht unterhaltsam Aber diese Runde war ziemlich, ziemlich gut Nun der Grund, wieso ich sie hochlade, zum einen, weil sie spannend war Und zum anderen, weil mir dort der größte Fehler meines Lebens passiert ist Also wirklich ein ziemlich, ziemlich großer Fehler, wo ich mir dachte, oh mein Gott Aber dann sieht man, ich bin auch nur ein Mensch, ich mache ziemlich viele Fehler Und zwar hat das etwas mit der Flagge zu tun, das werdet ihr sehen Ich hätte mich dafür töten können in dem Moment, aber ich hab gesagt, okay Ich hab mich schon längst dafür verziehen, weil es sind normale Fehler, das macht jeder von uns Vor allem, wenn man aufgeregt ist, werdet ihr auch verstehen, bin ich mir ziemlich sicher Aber das war der Grund, wieso mein Team höchstwahrscheinlich verloren hat das letzte Game Sonst hätten wir gewonnen, da bin ich mir ziemlich sicher Ja, es war meine Schuld, aber wie gesagt, Fehler passieren Und das ist vollkommen normal, deswegen, ja Eine andere Sache muss ich sagen, und zwar, das hat extrem viel Spaß gemacht, dieses Competitive-mäßige Ihr werdet auch sehen, dass ich extrem drin bin, ziemlich rumschreie und ziemlich laut bin, wie die anderen Das macht einfach so viel Spaß und es geht ja um nichts Jetzt stellt euch mal vor, es geht wie im richtigen Turnier, so um 20.000 Euro oder sowas Keine Ahnung, Geld sagen wir zum Beispiel, oder um, keine Ahnung, 50.000 Euro Spende oder keine Ahnung Irgendwie sowas, das, dann ist man noch enttäuschter Aber ich bin schon enttäuscht und wir sind alle enttäuscht Mittlerweile nicht mehr so, wir haben es schon Wir können mittlerweile schon gut damit leben Aber es ging eigentlich um gar nichts Nur um den Sieg, es ging um gar nichts Nicht um Geld, um gar nichts, eigentlich nur um Spaß Trotzdem waren wir enttäuscht, jetzt könnt ihr sehen, wie viel das für uns bedeutet hat Aber ja, viel Spaß mit dem Video Schaut es bis zum Ende an, denn zum Schluss wird ziemlich heftig Und ja, ihr könnt mich gerne auslachen Und viel Spaß High Five High Five 3, 2, 1 Guter High Five, ich bin stolz auf dich Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go Ich gehe wie immer links, also Elvis Kommt, kommt, kommt Wer geht Mitte, wer geht Blue Ich gehe Mitte, ich gehe Mitte, Danny, George und Blue Ja Oh, ich hab dir falsch Klasse genommen, egal Da ist er drin Ja, Oakley ist drin In Blue Oh Gott, er hat mich, er hat mich Ja, egal, egal, egal Geht er auf seine Position Geht er auf unsere Flagge, George und unsere Flagge Ich bin durch, ich bin durch Ich hole die Flagge Hol ihn doch, hol ihn, hol ihn Nice Ich hab, ich hab, ich hab die Flagge Ja, ich wurde getötet, ich wurde getötet Wir haben die Flagge Komm, hinterher Die haben unsere Flagge, die haben unsere Flagge Ach, scheiße Alter, Schwede Egal, egal Alter, oh mein Gott Alter Oh mein Gott Was ist los mit ihm? Lauf, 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 warte Hilfe, gib mir das Gorde, gib mir das Gorde, gib mir das Gorde, Hilfe Go, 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 go Lauf weiter, lauf weiter, lauf einfach Lauf mit ihm, Danny Ich komme Bitte, bitte helf mir, bitte helf mir, Freunde, bitte helf mir Hab ihn, hab ihn, hab ihn, lauf, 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 lauf Die kommen da jetzt eh, aber ist scheißegal Halt sie auf Nein, sie kommt von hier, sie sind so Scheiß Gut gemacht, Leute Da sind zwei, zwei, zwei kommen da Zwei kommen da jetzt Ich nehm die Flagge Ich hab Lichter vorhin Okay, noch eine, noch zwei, noch zwei Nice, wurde geh Oh, ich hab die Flagge nicht mal gerne angefasst Ich hab Lichter, ich hab Lichter, ich hol den Weg Ich hol den Weg Ja, hol alle, hol alle Auf der Stelle Schnell, schnell, schnell Nimm die Flagge Nimm die Flagge Nein, Oakley wartet am Fenster Ich hab Lichter rausgehauen Nee Ich kicke ihn Ich kicke sie, ich kicke sie Er ist Kaffee, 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 Kaffee Oh mein Gott, Oakley kam von hinten Er ist Mitte, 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 Mitte Nice Nice Oh Gott, ich wurde geholt, ich wollte gerade die Flagge holen Die kommt links, Oakley ist links Ja, geh du Mitte, geh du Mitte, ich bin hier Okay Go, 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 go Giorgio Go, go Mach keine Rambo-Aktion Komm, chill, chill, chill Komm, komm, komm Chill, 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 chill Alle Mitte Einer ist Kaffee gewesen Ich geb Blue Scheißegal, scheißegal Hab ihm den Torner gegeben Dem Sieger ist bei unserer Flagge, bei unserer Flagge, bei unserer Flagge Ja, passt, passt Danny, Danny holst du dich? Nice, nein, nein Boah, ich hab diese Hole gegeben Pass auf, pass auf, da steht einer bei Blue Vor Blue, vor Blue Nein Ich wurde Frogly geholt Alter, der Typ der Egal Scheiß drauf Go, go, go Los Solution Nein Er klettert Er klettert Ich will Schamme Er klettert Alter, der holt mich sofort weg Ach du Scheiße Holt die Flagge da Ja, hey Lauf Lauf, lauf, lauf Hör auf sie, komm, komm, komm Ich geb die Decken Ich geb die Decken Lauf weiter, die sind hier nicht Du Ja, er klettert mit Alter Lauf, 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 die Lauf links lang Lauf links lang Lauf links lang Ok Lauf, lauf, lauf Lauf又 nie nombreux Nein, nein, holt die Flagge man Oh sie Ich ist er tot? Leute, Leute, Leute jetzt kill ihn, kill ihn ah er hat mich geholt, lauf, lauf, lauf jetzt rennen komm, komm ja, gut gemacht ihm ok, go, go ok, ich geh mit, ich geh mit schuh die Flagge hab die Flagge, hab die Flagge go, go, go ich hab ihn, ich hab ihn go, go, go er läuft über Elvis oh mein Gott Blue ist einer weiter, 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 Leute nice gut, hol sie zurück hol die Flagge zurück ich bin gesprungen aus Versehen das ist mir auch gerade passiert hol die Flagge jetzt, weiter, weiter ich helf dir ok, Red ist da, Red ist da hol die Flagge ähm hab die Flagge, ich hab die Flagge ihr wisst, wo die spawnen, bei Kaffee Blu, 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 Blu hab die Flagge ok, ok, einer kommt von, einer kommt von ich komm zu dir hol die Flagge, hol die Flagge oh mein Gott ihr müsst die Flagge holen, Leute ihr müsst die Flagge holen ihr macht das die Zeit ist fast um ich geh jetzt, Blu ich geh ok, ok, Blu, Blu, Blu Red, Blu, Blu, Blu ist einer ok, ich beschütz dich, ich beschütz dich warte, Danny, Danny, ich komm ja mach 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 hol die Flagge ok, da kommt einer Zinzig hier kommt go go oh, Schaden go, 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 jetzt aber jetzt ist aber richtig wir machen das wir wollen das, wir wollen das wirklich ok, let's go komm Freunde, komm, wir schaffen das wir schaffen das auf jeden Fall, komm, komm, komm das war sehr, sehr, sehr stark für euch alles ist noch offen, alles ist noch offen alles ist noch offen, Alter ja, Mann let's go, Alter Blu, Blu, Blu gehen wir, Danny ja ok, dann geh, äh, ich, ich geh ah, fack, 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 ja, ich geh da jetzt reicht's warte, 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 fack, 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 fack geholt's scheiße ok, zwei kommen Elvids, zwei kommen Elvids oh, einer ist Mitte, jetzt sind zwei Blue stimmt's, dicke, Dropshot, ich geh mich ja aufhängen, Alter komm, Alter, sie ist weg, wir weg oh, jemand hat die Flagge ok, einer ist Blue, der ist Blue hol den euch, hol den euch scheiße, hol den nein, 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 nein smoke hol den ja, ja, ja jo, jo, das Biest oh, yeah, Baby Leute, schnell jetzt, schnell, schnell, schnell ich renn ich renn okay, einer Blue, einer Blue ich hab ihn, ich hab ihn, ich hab ihn, let's go, let's go einer ist aufgrund, einer ist auf Mitte, auf Mitte drauf ich hab den, blau, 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 blau komm, komm, komm 이제 ich hab weite Russian ich hab weite Russian ich hab, oh, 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 oh ich hab die jetzt, lauf weiter, lauf Lauf doch t vai Baby Lauf doch mit der Flagge, Mann was machst du mit der Flagge oh, is los Alter, die wär doch schon nix da naaate en Carolina Ja eh Danny, was ist los Danny Egal, egal, scheiß drauf, scheiß drauf, meine Schnauze Sorry, sorry Alter Ich war zu aufgeregt, ich dachte jemand von euch hat die Flagge Wir hätten auch den Blitzschlag jetzt raushauen können, als wir die Flagge hatten Unsere Flagge wurde fallen gelassen Ich hab unsere Flagge, ich hab unsere Flagge Ich hab unsere Flagge Hol die Flagge, hol die Flagge Oh mein Gott, scheiß ey, es tut mir so leid Egal, ne, alles gut, scheiße Abgehakt, abgehakt, völlig drauf geschissen Völlig egal, völlig egal Mitte, Mitte, Mitte Mitte, Mitte Mitte, Mitte, Mitte Jetzt hol die Flagge, wenn er Hellstorm hat Oh mein Gott, der gibt mir Töne des Todes Hältst du, hältst du auf, äh, hältst du Hältst du, hältst du auf Nein, das war echt dumm Egal, alles gut, alles gut Okay, Zinsicke kommt, äh, Kaffee Verteidige kurz, verteidige Ich verteidige, ich verteidige unsere Flagge Oh mein Gott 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 Oh mein Gott, ich kann's nicht glauben Ich kann's nicht glauben gerade Ich bin halt geschockt Nee, alles ist gut, scheiße, weiter geht's Kann passieren Oh Gott Das Ich versuch die Flagge zu holen Versuch die Flagge Okay, einer kommt Creek Einer kommt Kaffee Einer kommt Kaffee Einer kommt Kaffee Spawner wieder, ich spawner wieder, ich spawner wieder Ich verteidige Eins sixth von hinten, Leute. Nein, ich hab ihn nicht, ich hab ihn nicht, ich hab ihn nicht. Oh Gott, ich hab ihn nicht bekommen. Ah, Blue, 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 die kommen über Blue, die kommen über Blue. Ich, ich laufe zum Gegner. Ich bin mit, ich bin bei dir. Oh mein Gott, ich bin im Live-Stream. Verpiss dich. Oh Gott. Wer war das, wer war das? Wer war das? Scheißegal. Ich kann, oh mein Gott, er hat, er ist. Okay, let's go. Wir haben noch eine Mitte Zeit. Go, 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 go. RIP, Oakland, RIP. Haben die die Pfanne alle holt? Ich werde die ganze Zeit weggeholt. Die ganze Zeit. Oh mein Gott. Tokeritz, die Katze, du minuten so ein Sau, Alter. Kommt, von allen da vorne, allen da vorne, müssen jetzt alle da vorne. Hat Jack gesagt, wir müssen alle pushen, wir müssen alle pushen. Okay, ich nehme jetzt einen, ist ein, ist ein. Einer geht durch die Mitte, ich nutiere ihn. Nein, ich wurde getötet, verdammt. Kommt schon, Leute, Leute, kommt schon, Leute. Push, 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 push. Alle, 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 alle. Ihr müsst sich verteidigen. Go, go. Wenn ihr es nicht pushen, verlieren wir. Oh mein Gott. Du, ist einer. Okay, einer ist Garage. Holt das Ding, Leute, kommt. Die capten jetzt alle, Alter. Ja, natürlich. Oh mein Gott, ich bin so bad. Go. Mitte, ich. Er geht mir noch, Mann. Er soll. Ich habe keinen Bock mehr, Alter. Ohne Spaß, Mann. So eine. Ach nee, ich bin da mit COD. Ich höre auf mit COD. Lauf, lauf, lauf. Digga. Ich höre auf mit COD, Alter. Dieses Dreckspiel, Alter. Wisst ihr, Digga, wie reißt du uns den Arsch auf, Digga? Die machen nichts, Digga. Die machen nichts und klatschen uns drei nur weg, Digga. Wir sind solche Opfer, solche Loser sind wir, Mann. Ich habe keinen Bock mehr, Digga. Was machst du für beenderte Geräusche, Alter? Digga, ich halte das Maul-Puzzle, Alter. Oh mein Gott, Alter. Das ist überhaupt nicht lustig, Mann. Ich habe meinen Arsch aufgerissen. Ich weiß richtig nicht. Was ist daran lustig, Mann? Du Spaß, Alter. Mein Gott, ey. Ihr wart, die die immer rumgehauen. Ich habe den Arsch aufgerissen. Ich mute Puzzle, Alter. Sorry. Ich habe Bock drauf. Ihr seid einfach so pure vom Blut her irgendwie COD-Spieler. Also man merkt, man sieht euch an, wenn man euch schon sieht. COD-Spieler. Bei uns, wir sind eher so die Frauen aufgereist und das Ganze deswegen. Alles klar. Alles klar. So was geht, Leute? Mein Name ist der Danny. Willkommen back zu einem neuen Video, zu einem neuen Vlog. Und ja. Und ja.